Hallo meine Freunde und Willkommen zurück zu Minecraft Lucky Block mit der Spoo Die schon am looten ist Wir fangen mit den Fantasy Blöcken an und du Spoo Ja Rainbow, jetzt hab ich extra dich kopiert und jetzt fängst du mit an, dann finde die Fehler Jo, halb so wild Oh bisschen Die Blöcke können wir immer mitnehmen So nice, dann machen wir weiter Da ist nichts drin Nein Jawoll Schwämme Das war's mit dem Fantasy, wir gehen an die Water Blöcke Ich hab noch gar nicht gesehen, dass Spoo gestorben ist, was ist los Spoo? Ja, heute mal noch nicht Komm noch Ja Komm noch Ah Da stand Hitme und ich Hitme und bin tot Schade Uh, hier ist ein kleiner Chili, hallo Bisher haben wir noch nicht so wirklich viele gute Sachen rausbekommen Choralboots Ich glaub wir bleiben, wir können ja mal gucken Wir nehmen die Uh, was ist das? Hm Nein Wir gehen zu den Spiral Lucky Black Oh ja, komm Haha, daneben Oh und was kommt hier raus? Ne Kiste Ne Kiste, Loot Kiste Toll Mit nur Käse Nice Kannst meine auch haben Ey Killer Bunny Lass meinen Hund Ja Du Lappen Wow Wir haben hier Wir kriegen nichts raus Buuu Es leckt Dann kommt sicher nichts Gutes Ich weiß es nicht Lass OP Mystery Potion Is it lucky Or is it not Ach, das gefällt mir irgendwie nicht so Da tret ich ihn schmeißen Es kam einfach nichts aus dem nützten Fantasy Oh Was haben wir hier? Spring Loaded Mash Haltbarkeit Ok, ziehen wir mal an Oh yes So, dann Gehen wir an die Astralblöcke Da kam bisher nur ne Hose raus Wie sieht es bei dir so aus? Bist du ruhig? Das gefällt mir irgendwie nicht Äh, geht so Nice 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 Schnappen wir uns auch noch Und was haben wir hier? Aber eh Wenn ich mir die Aufnahmen danach ansehe Ja Dann sehe ich ihn lieber mit seinem Nice, nice, nice Und dann denke ich mir Was war da überhaupt? Da ist noch gar nix nice Hehehe Ich will dich doch verwirren Ja, ja Kommen wir jetzt nicht vor He, ich weiß Aber du glaubst mir auch bis selber Das ist gut Oh, oh Weg mit dir Weg mit dir Weg mit dir Und? Oh, was ist das? Ah, Feuerschutz Ok, das sieht ganz nett aus Achso, die haben ja noch irgendwo da Die schmaß mal raus hier Die weg So, Rainbow Lucky Blöcke Ich hab heute bisher noch kein gescheites Schwert Ich auch nicht Dann baut das hinter mir her Warum ist Lava hinter mir her? Ah, jetzt nicht mehr Äh, darf ich kurz bitte? Naja, gut, ich bin nicht tot Irgendwie ist meine Sicht gerade so Was ist das? Irgendwie wills gerade nicht so Egal, wir gehen weiter an die Rainbow Zapp Äh, gibt es irgendwas was für einen zu fest Ich kann mich nicht mehr bewegen Ich kann mich nicht mehr bewegen Achso, ich weiß schon Was? Killing den K Alter Was ist hier los? Ok, ich glaub springen tu ich erstmal nicht Doch, wir tun es Und auf seinen Kopf Wir landen auf seinen Kopf Achtung! Burn it! Ah, das gibt die richtigen Kopfschnellen Genau, danke für die bissl Rüstung Das brauche ich nicht mehr Das brauche ich auch nicht mehr Nice Spoo, ich hüpfe hier nur rum Wie so ein Rüe Rüe Ja, ich konnte mich auch nicht bewegen Keine Ahnung was die Wut war Schon schwer Lauf mal hier rüber Ah, nein Nein Uhuhuhu Spoo versucht in Lava zu schwimmen Jetzt wirds langsam wie eklig Ok, wir nehmen die letzten Lucky Blöcke Ich hab's mit der Lava gerade Ja, solange sie schmeckt Wir verstecken uns mal kurz hier Nein, nicht gut Nicht gut Und zwar die Time Machine Let's go Wow, Cookies Oh, was ist das? Oh, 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 oh Was hast du mir hier gebracht? Ach Das Dupeswort hab ich am Startsboot Nur zu deiner Info Sagt mir nix, aber ist sicher gut Nö Nette Drache, der mich selbst tötet Hallo ALDER Yo, bin down Ich glaub ich hab schon den Falschmann gelegt Jaja, den sollte man Nein Was ist bei dir hier los, Bu? Ja, der Drache ist es wert Und es leckt völlig Ja, nicht zu wenig So, noch zwei Time Machine Oh, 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 ich bin weg Ulta Ok, der letzte Time Machine Let's Nein Oh, ok Ah Ja Ja, schade, ich bin fertig, Bu Und wie sieht's bei dir aus? Ja, so wie immer noch nicht Ja, hab ich mir fast gedacht Nee So Dann lossten wir Spuu noch ein bisschen looten Und wir rüsten uns aus Und dann sehen wir uns gleich Ich spieße es gleich Und dann Lopgo Wo bist du? Ach so Ja, versteckt von dir Ja, ich merk So, ausgerüstet sind wir Wir haben leider nur eine M-Red Brustplatte Aber wir haben dafür das dummes Wort Und wir haben Diese schöne Potion Ich bin gespannt, was sie bringt Und natürlich auch die Bin ich auch gespannt So, Spuu, bist du bereit? Jo Ich seh dich zwar nicht, aber let's go Och, nice Nice Ach so, da hatte ich auch Die sind fixed Schiit Die bringen ja mal gar nichts Ha, hab ich dich getroffen? Nein, anscheinlich Was? Was ist bitte mit dir kaputt? Willst du mich verarschen? Alter Okay Das war hart So Wir gucken grad mal Wo wir hier sind Da müsst ihr wieder hin Genau So Hallo Spuu Lass mich bitte in Ruhe Befrieden Ja Befrieden Okay Dann Go zur zweiten Runde Eine Potion Noch eine Potion Und Komm Was willst du? Sprühe Was ist da los? Komplette Giga Rüstung Aber jetzt wird sie kaputt Du hast mich einfach mal Hab ich dir überhaupt Schaden gemacht? Ja Aber nicht viel, oder? Äh Auch so 10 Herzen Und wie viel hast du? Was? Okay Schade Ja Aber jetzt ist sie halt kaputt Und jetzt hättest du die besten Chance Ach man Du hast aber meine Brustplatte auch kaputt gemacht Und meine Hose Ach man Aber gut Titi Jansbo Sie hat gewonnen Du hast es merkelt wie ich Schade Passiert Na gut Dann würde ich sagen War es das für die heutige Folge Wenn es euch gefallen hat Sehen wir uns beim nächsten Mal Bis dahin Haut da rein Tschüssi Tschüssi Tschüssi